Weiter geht's. Oh, yes. Du gehst, ich gehe. 1-1. Du gehst. Sind wir auf Action? Ja. Hat kommt ein bisschen kalte Luft, oder ist das? Ja, es kommt schon ein bisschen frisch. Ja. Ja, heute ist eh nicht. Schon ein bisschen fresh nicht. Ich habe das Gefühl, heute zur Temperatur. Die scheiß Fruchtflüge, die ständig von der Frucht fliegen. Ständig! Komm, ein bisschen scharf vielleicht, aber ein bisschen ruhig kommen. Ja. Ja, kein Boost. Was soll das? Ja, jetzt bin ich down. Guck, Death was Valley, Death Valley. Hat nicht einmal Parade gegeben. Nein! Na, Scheiße, gib ihm! Nein! Nein! Hallo, schon wieder! Nice! Nice. Du gehst, kann ich gut. Ich gehe. Du gehst. Oh. Findest du echt, das hast du gut gemacht? Das habe ich extrem gut gemacht. Richtig mal zugeschlagen. Hui. Was? Wieso bin ich da? Ja. Wieso auch nicht? Ich bin auch macht erfüllt. Wenn du nicht Zeiten kassiert, dann ist es klar, dass du verlierst. Was? Nein! Nein, ich guck nicht. Er kommt, er kommt, er kommt. Moment, sind noch 5 Sekunden lang den Böllen musst suchen da. Ja. Der kommt. Jimmy! Ja. Ja, Schön, schön. ja. Jetzt er Jump turn. Jump run. Jump, jump, jump around. Ja. Weißt du, entweder du nimmst ihn oder du nimmst ihn nicht. Verfluchte Scheiße. Ja, schau. Ja, Ja, das passiert schön. genau das. Ich habe eben nur gesehen, du bist machterfüllt, gut, dann nehme ich lieber nicht. Aber, ja. Du musst aufhören zu denken, du musst einfach spielen. Ja, das ist eben das Problem. Du gehst. Ich muss mir nachher nochmal einen gönnen. Aufhören zu denken sollte uns nicht allzu schwer fallen. Wir sind die Denker. Hast du schon gesehen? Oh, jetzt fahr ich noch unten durch. So, jetzt. Nein! Aber Ja. doch. Nicht. Ja, so Pech kannst du nicht anheben. Ah, kick. Jetzt kommt Zu spät. Nein, kommt spät. Du gehst, ich gehe. Soll ich? Du gehst. Ich Du gehe. gehst. Oder Du du? Nein, ich habe mich entschieden. Du gehst. Nein, es ist fein. Life is pointless. Ja, Wer hat den Zug nicht? Wer hat den Zug nicht von unten kommt rein. Boah, ich hätte auch einen gehabt. Aber er ist nicht zum Einsatz gekommen. Oh, was Geruch ist. Oh jo! Ja, fahren. Jawohl, jawohl, Jimmy! Ready! Nein! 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 Niemals! Oh, oh. Ganz Mit brav. Schmeckes! Mm. Ah, mm. Ah! Und? Nee. Gibt's sowas, ey? Tot. Mitte? Alles im Griff, alles im Griff! Nein! Nein. Da gibt mir nicht einen Seich da jetzt. Ich kann dir das Zeichen geben. Ja, jetzt verkriegt. Ja, aber Er hat es auch Schade. verkriegt. Nein. Ja, und da kommt jetzt natürlich. Ja, ich kann Nein, ich habe verloren. Wieso habe ich verloren? Nein! Ja. Tot. Bös. Mhm. Bad not Priest. Ich hab aus. Danke vielmals, ist gut gemacht, ist gut gemacht, ist gut gemacht. Der kommt und der ist drinnen! Ich hätte so mit zugenommen. Ja, wenn ihr ihn schön vorlegt, da. Freeze war super gewesen dort. Schön. Ja, Nein, ist ganz verschissen. Da sind ja alle beide drauf. Du hast mich verkackt dort. Gulasch. Ich sehe schon nicht vom Goal, also easy, mach schon mal, oder? Ich kann ja nicht beschissen werden. Voll Rückzieher habe ich trotzdem noch ein bisschen. Ui, voll vorbei. Boost. Nein. Oh, doppelt hart. Nein, wieso? Was? Hey, wieso habe ich ihn nicht in Range? Ich bin schon in der blauen Linie rein gewesen. Das muss man nachher dann in der Wiederholung schauen. Was ist jetzt Zum Teil ist. Nein, aber ich habe mich jetzt nicht gesehen. Du gehst. Ich habe so, weißt du, schon so eine weite Range auf der Seite. Ja, damals ist es schon tückisch. Jetzt Zeug da. einfach nicht. Richtig so. Nein, nein. Weißt du, was richtig ist? Wenn ihr heute auf die Schnüre bekommen habt. Nein. Beiß dich. Oh, Post. Ich treffe den wohl auch nicht mehr. Das läuft so raus. Oh, schön. Oder was willst du? Habe ich dich geportet, du hast den Flo geportet. Ich weiß nicht. Aber ich bin voll geportet. Also bist du geportet worden? Ja, aber ich Weg! bin auch jemanden geportet. Ja, aber ich Ja, genau, jetzt haben wir verloren, Nein. oder? Nein! Nein! Ja. Oh. Gut, ja, dann hat er zugegriffen. Ja, aber ich hab's verkackt. Nein! Nein, du hast auch verkackt! Nein! Der ist der nochmal. Ja, das ist weg. Hey. Der Ball hat nochmal Speed bekommen Oh! irgendwie. Der ist nicht so gut gewesen. Oh Gott. Nein. Ist noch heiß, Flo, ist noch heiß. Nein! Nein, der Freeze! Nein, der Freeze! Tot. Hast du gut gemacht? Ich bin Sind jetzt wir bei uns, sind wir bei uns. Das ist von der eigenen Reihe. Die Ja. Das ist ja so, ja. Marty! Hä? Wieso? Ich habe eben eigentlich für mich zurechtgelegt. Ursprünglich Das gedacht. ist der Lankes Goal. Ah, nein, das soll Du jetzt machen. Was will? Ich habe dort auch für mich zurechtgelegt, gehabt, ja. Ja, ich hätte es auch. Ich hätte Und dann bin ich erstaunt gewesen, weil du zu Fliegen gekommen bist. Ja, wenn du sagst, er ist noch heiß, dann bin ich natürlich auch drauf. Kann er schon sehen. So, Ja. was reden wir jetzt? Oh Danke. mein Gott. Jetzt habe ich es fast verkackt. Jetzt hat wieder eine Torchance gehabt und der Matt muss mich einfach ablenken. Er ist heiß. Gewesen. Ja. Er ist immer noch heiß. Oh, Bruce. Nein! Nein! Jawohl! Nein, ich bin nicht mehr, Ich muss weg vom Böllen, ja. Ah! Jetzt hört's mal auf! Nein! Out of control, ey. Ja, vor allem ich hatte den Magnetino angehabt, weißt du, wir müssen schauen, dass ich auch nicht da. Du hast den fast gehabt, hä? Ja. Aber du fährst. Ja, der Magnetino, du gehst. Du gehst. Sicher hätte er dann fast noch gezogen. Das heisst, gell, du musst gehen, du musst nicht. Ja, drüber, dann drüber! Das sind die Das ist der erste Platz die verdient. Goals da. Du hast. Fuck. Ist das schon fast fertig? Ja, das ist wieder das Problem. Ja, das ist schon zu lang, du. Da relativ wenig Das gegangen. ist ja relativ schnell gegangen. Du, für mich, ich finde es schon gut, dass es so schneller geht. Das Spiel. Nein! Nein, ich muss nicht! Oh, lalala! Wololo! Wäre doch nicht Gott sehen, Ich habe die Staffel nicht noch gehabt. Nein. Wenigstens das, ey. Leck. Wir wird langsam, wir haben schon lange kein Goal mehr geschossen. Hey, du fährst einfach nur 10 Minuten, ein halbes Goal, dann kommt der andere. Zu fliegen? Weißt du, ich hätte rein können, du gehst. Nein. Ich bin am Stick gehängt mit dem Finger. Du bist auf die Kleinste. Nein, Okay, ich bin falsch. wieder rum. Kann ich mit? Nein. Nein, fuck! Ja, gib Ja, ihm. ich bin am Oh yeah. Ich habe den aus dem Freeze genommen. Aus Versehen. Aus Versehen. Ja. Willkürlich. So schnell kann es gehen. Ja, ist Schon wirklich so. 6, 5. Haben wir wieder aufgehört, ne? Also Du weißt gehst. du, du gehst, ne? Flo, Zeit rauszögern. Oh Oh, my nicht zögern. Ja, bei 2 Minuten ist das ein bisschen heißer. Das ist so. Es gibt Flo völlig richtig. Okay, aggressiv. Mit dir? Ui. Ja, schau mal. Nein, ich bin Copenhagen. Komm. Ja, immer. Ja. Nein. Wo ist er denn? Mensch, der ist immer noch warm. Nein, schau dir das an! Ja, Die schön, Bumme. Ding, schön. Du bist gerade an dem Fleck rausgekommen. Ja. Ja, ich weiß. Das realisierst du nicht, das Das geht ist so es, ja. schnell. Ich bin da noch zurückgefahren, hast du das Ding gesehen? Da geht's schon wieder. No Einmal chance. und dann kommen wir. Das ist ja so. Ich gehe. So. Oh, Mami. Oh, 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 oh. Oh, ja. Nein! Nein, ui! Das wäre ein Tor gewesen, du! Also, Ja, nicht? Nein! Pervers, pervers. Nein! Aber ich will schön sagen, ins Fliegen pervers. gekommen bin ich da. Das halbe Spielfeld geflogen. Die gekickten Schuhe haben noch Und für was? Die früher sind Ja, gekommen. das ist so. Gulasch. Du gehst. Verdammte Antwort. Warum ganz schön? Und sie haben noch drei können sie. Wo ist die Regel? Nein. Nein! Im Retourgang. Gib ihm mit! Nein! Ja! Nein! Was ist denn? Ich Zug nehmen von Hamburg. Fast noch verkehrt da. Ja, tut das an. Hey. Der Böll war einfach nicht schnell gewesen. Du gehst. Du bist nicht böse ausgehen. Oh, Ja, die, jetzt der hab ich kommt, der kommt. Nicht. Genau. Jetzt hab ich gerade wieder... Oh, ah, scheiße. Mit 0,0 Gunst. Nein, nein, nein! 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 Du kannst weggejumpt da. Komm fürs Goal! Ja. Ah! Wir wollen reinziehen. Was willst du? Nein. Oh! Freeze! Motherfucker! Jetzt können wir Zeit schinden von mir aus. Schinden? Also, er kommt, so bärenmässig. Nein, er kommt nicht mehr so bärenmässig. Super. Ja, Ja, nein. Ja, nein, ja. Jetzt komm, bitte! Nein, geh weg da! Wieso? Das ist so tückisch. Oh, nein, nein! Ja, Ja, das war's. Wir haben befreit und jetzt tun wir den rein. Ja. Nein, ich bin gerade am Oben Zweite gewesen. das dritte. Dritten, 2-1. 2-1. Okay, oh, hey. Jimmy? Ja! Du hast nur ein Goal geschossen und 400 Punkte bekommen. Ja, aber ich habe viel Erstkontakt, Drei Vorlagen. Ballkontakt. Ja, das wird dort nicht erwähnt. Mal, es gibt dir auch Punkte. Ja, aber da wird es nicht erwähnt. Ja, da nicht, nein, aber es gibt dir 10 Punkte. Und wenn ich das Das hat so 20 schön Mal gehabt, dann angefangen. sind es schon 200 Punkte. Das ist ja noch nicht fertig. Also, Ja, aber es sieht bitter aus. Nach 20 Mal ist es ein bisschen übertrieben. Eben. Also wir haben für so wenig Goal, aber sonst wäre es so normal. Wenn ihr euer Teekränzchen, Kaffeekränzchen Ja. anfangen. Ready? Du gehst. Ready. Es ist immer noch 10. Das liegt nur an mir. Ja. Der hat ja wieder die noch der andere verkehrt. Das bin auch ich gewesen. Der andere verkehrt auch und der Bölle, er kommt. Ja. Niemals kommt er. Nicht, wenn ich im Dienst bin. Oh. Ja, das ist eben das auch. Ich komme so nicht hindern. Das ist einfach. Mit ganzem Boost nicht hinterher kommen. Nee, ich habe nicht mal ansatzweise Boost Ah, gehabt. das ist eine Wüste gehabt. Ich wollte sicher sein, dass er hier geht. Ja. Du gehst. Du gehst. Nein, ja! Ich bin gerade am richtigen Ohr gestanden. Ich bin tot. Weg. Ah, fuck, jetzt fahr ich da vorbei. Nein! Guck mal, eine Checkerei da. Aber das ist Was ist da los? Da? Ein Autofokus-Kamera ist los. Fokus, Fokus, Autofokus. Ich kann das so nicht gern. Ich hab das nicht gern da. Nein, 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 nein! Du, ich verstehe es nicht, Mann. Das Reichweite. Nein. So rennst. Ja, verloren. Nein. Wir haben noch gar nichts verloren. Tschüss. Nein, aber ich muss mir noch mal einfach ein bisschen Boosts gönnen. Nein, schau dir das an. Hä? Wo ist er denn? Ja, er hat einen Gegenzug genommen. Ja, du musst es dir. Ja, natürlich, ja. Du bist vorne Der und wartest, fährt bis genau der Uhr Bölle mal kommt. Da. Du gehst. Ich geh. Ja, blöd. Are you entertained? No. Aufs Goal. Nein, kommt nicht. Wieso kommt er denn nie? Nicht gut Krampf im Scheichen. Ja, ich bin Ich hab einen Krampf im Und ich bin Spiel, um ein ja. Portal durch. Weißt du, es sind gerade zwei Ports. Zwei Portal. Was? Yeah. Ja, jetzt ist er wieder Return. Return, Return. Nein! Nein! Der geht nicht. Ja, aber kommt blöd, er kommt blöd. Nein, er hat es versaut. Ja, hab ich. Nein, er hat es versaut. Aber ich nicht. Ja. Achtung, er kommt immer noch beschissen. Ja. Jawohl! Schön, Florian. Fick Ring. Kann ich meine Stocher bis jetzt? Back. Geometrie. War das der Backpfeife? Ich hätte noch einen Zug nehmen können. Ja, schon gut. Du gehst. A Quadrat mal B Quadrat gleich 3-0. Hey. Das ist noch nicht vorbei. Das ist noch nicht vorbei. Das ist nicht. Also ein Goal wäre schon mal noch schön. Könnte heulen. Ja und weg. Das läuft. Ja, was? Was? Was checkt ihr mich da? Ja, Gott, jetzt geh mal weg da mit dem Wirbel da! Wie? Ja, genau. Ja, schau dir das an, schau dir das an. Ja. So! Wir stellen uns jetzt aber auch wirklich gerade beschissen an. Auf gut Deutsch. Beschissen. Beschissen, Ja, ja. geschissen. Vor allem, es ist das letzte Spiel, also es ist ein Entscheidungsspiel. Ja, das ist es so. Wir könnten erneut 4-1 gewinnen. Oh, das war Was 4-1? Wir haben letztes Mal nicht mal ansatzweise 4-1 gewonnen. Dann können wir 3-2 gewinnen. Ja, aber wir könnten jetzt 4-1 gewinnen. Wir könnten schon. Die Chance ist wieder da. Nein. Null. Ja. 0-3, schon gut. Er fließt nicht als normal. Ich hab gedacht, ich mach's ein bisschen einfacher. Du wieder böse. Nein. Ja, verrückt hier. Bädemäßig. Ist denn das die Schon wieder weg. Ist denn das die Möglichkeit? Ja, schau, der andere hat schon. Oh, der kommt noch gut, der kommt noch gut. Nein. Ist er? Ich hab gefreezed. Sind wir da schon? Nein, ich kann das gleich nehmen, kannst du nicht holen? Ja. Nein, verkehrt. Nur so. Ja. Sacre. Nein, nein. Ja. Nein, nein, nein. Endlich. Wie? So. Ich hab schon gedacht, jetzt kommt gerade einer von Ja, ihnen. nur Ich bin ist lange so. auf einem Fleck stehen geblieben. Dann einfach gewartet, bis der runterkommt. Ich wäre gekommen, da. Ja, wir können zerstören. Gulasch. Aber ich habe die ganze Zeit mit dem unteren Busch gehört. Da dachte ich, der kommt jetzt gerade, der kommt jetzt gerade, der kommt Ja, jetzt das gerade. bin ich gewesen. Nein! Das wäre super gut gewesen. Das wäre so ein Monsterblock gewesen, Mann. Das wäre ein Ultra Kein Wurst. Shattering Battle. Yeah! So Souverän. Du hast das Füßchen gehabt. Ja. Schon den einsetzen natürlich. Ich hätte auch das Füßchen So gehabt. Richtung euer Goal. Nein, wieso sollte ich? Also wenn dort der Mensch Du gehst. gecheckt hat, du gehst, dann wäre nämlich an die Wand. Sogenanntes Wand an. Das war andere. Ist. Nein. Nein! Ui. Ich hab Wieso mich gemeint, ist du die- hättest ihn rausgezogen. Hey. Ja, scheiße. Ui, ich hab wirklich gedacht, der kommt jetzt nicht mehr. Flo, nicht nachlassen, ich gehe. Du gehst. Da irgendwo der Hammer hängt. Voll daneben. Voll daneben. Nein. Hey, er hat ihn! Ja. Gut, dann aber nicht. Du so. Weißt du, Oh, gerade sie- gefreezed, wenn ich Hey, geschoben Füße hätte, da. oder? Okay, aber es wäre gleich noch. Steck Ja. Füße. Stück Fuscheli. Du gehst. Ich gehe. Haben's gesagt. Außer Range. Schön! Nein! Das funktioniert Ja, nicht und mehr. jetzt noch mal. Ja, schau, schau, schau. Aber jetzt musst du schnell, sonst kommt er, ja. Safe. Oh fuck. Oh. Hallo. Ah, da kommt man so schön hier. Komm, komm. So, ja. Ich bin tot. Aber er wäre vor dem Goal. Nein! Ui. Daneben. Nein. Tot. Der ist Zum Todes. Zweiten. Wo ist er denn? Ja! Österreich, der. Jetzt hört sich mal auf. Er fährt daneben, er fährt daneben, Achtung, der Stachel! Nachschuss! Nein! Fuck! Du hast gerade Nachschuss gesagt, ich drück gerade. Ich hätte noch Nein! Warten. Oh, in die Hütten rein! Ja. Er fährt einfach über mich drüber. Ja! Da fährt er einfach über mich drüber. Josh, Ja, so. Ja. schon wieder zu spät. Leute. Ali. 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 Wer ist eigentlich der Ali? Ja, Ali. Baba. Ja, verpiss dich, Matt! Hey, Marty. Sieht Hier. gut aus. Er erlaubt den Tag nicht zu früh da, hä? Ei! Ja, echt schon. Hast du das gemacht? Du hast mir komplett Ja, du hast es nicht verdient, aber schau dir das an, du hast es selber hier da. Weil ich dich, nein, der Flo hat es selber hier da. Nein, das ist mir weggeschaut. Drum. Ja, aber egal. Gulasch. Du hast ihm noch ein bisschen den ordentlichen Speed gegeben. So ein Flügel da, hey. Nein, von der Bi. Oh no! Nein! Ja. Oh, ja. Oh, da geht er rein. Sehr schön. Florian! Hast du noch? Ja, Nein, hat nichts rückwärts. gemacht. Er hat alles gefressen. Ach nein, das ist so Standard. Die Abwehr sind doch unglaublich schwierig. Du Du gehst. gehst. Wie ist das gewesen? Haben wir es langsam, hä? Sieht's gut aus? Alles, was man nicht kann, ist schwierig. Oh, wo ist es denn? Ich komm mit, ich zeig dir die Welt. Ja, übertreib's, ja! Na, ui! Nein! Das läuft schon wieder! Schießen, Drecken, du! Oh. Nein! Nein! Na. Nein, jetzt hat er immer noch. Oh. Oh. Der kommt gut. Ich sehe es. Ja. Und der andere büscht Ja, da. gerade alles kommt da. Ja, und dann kommt wieder retour. Ich beiße oder nicht? Was? Was? Der Affenzahn, du! 166. Ja, aber schau. Das ist kein Affenzahn. Distanzlos. Selber so. Ich gehe. Du gehst! Ja, nochmal Abwehr. Sicher? Natürlich. Natürlich, alles klar. Ja! Nein. Natürlich müssen sie noch Schöner freezen. Freeze meinerseits. Oh nein! Wegen diesen zwei Haaren. Nein, wieso, er verfehlen alle mal. Ja, ich sehe es gerade auch! Wieso verfehlen die denn alle? Will ich einer müssen matchen? Ja, aber das kann Ausrede. Nein! Wieso habe ich keinen Port mehr, oder habe ich mich jetzt geportet? Nein, wenn du stirbst, gehen deine Items weg im Fall. Was? Ja. Nein! Ist Was das nur machst du? Was Nee. aufgefallen? Ja, Faust mich da. Ist das neu? Nein! Nein, die Fräserei haben sowieso den Sack da. Die Brüder sind gut. Oh, wer hat dich da verloren? Nein! Was ist da los da? Nimm, fahr. Nein, Freeze hat nicht gebracht. Nein, aber der Dings geht wirklich weg. Ja? Das ist neu. Ich hab jetzt gerade vorher einen Freeze gehabt und wenn du zerstört wirst, gehen sie weg. Ja. Und jetzt, ich habe jetzt einfach Das ist keinen jetzt Freeze seit dem Update wahrscheinlich. mehr. Ja, sicher. Ich habe jetzt nämlich schon dreimal mein Item vermisst. Ja, ich bin jetzt auch schon, wenn du gehst. Das ist mir gar nicht aufgefallen. Mal. Doch, ich weiss, ich habe nämlich einmal einen Zugknopf gehabt. Schon wieder hier? Nein, das ist... Nein, jetzt fängt das wieder an! Ja, ich bin gegen den Schluss. Da bin ich einfach so nervös. Wieso Goal? Was machst denn du? Ich habe Vorbeugen, wollen kumpen, aber... Ali. Mit der Fahrer sind die Goals machen. Zwei. Drei. Nein, Mufasa. Ich bin so... Mufasa! Mufasa, puh! Wo ist er denn? Ja... Schade. Ja. Oh nein, jetzt... Ja. Das ist doch immer wieder der gleiche Seich, hey. Fuck you, Mann. Okay. Du gehst, Martin. Jetzt habe ich die Handkamera noch nicht drin gehabt. Jetzt habe ich Ja. Mitte. Ja, wäre lustig. Deine! Nein! Burkina Klatsch. Bringst du noch rein? Ja, klar. Ja, weißt du. Oh, als ob du das jetzt noch überbringen. Ja. Nein, es ist einfach wieder gegen den Schluss. Ja! Das ist so typisch. Dann sind wir halt einfach besser. Nein, dann habe ich mehr Du Glück. gehst. Ich hätte so viele Saves können. Da kommt der rein! Aber das ist ja nicht. Oh, Scheiße! Hast du noch nichts gemacht, Matti? Ich hab gewartet, bin auf die Seite, der Martin ist direkt rein. Aber ich meine, die Zeit ist doch schon abgelaufen. Ja, bei 1 sind wir gestartet. Ja, das heisst, ist schon abgelaufen. Wir sind gestartet mit Power-Ups. Ich Ah, habe einen wir Bolt auch. gehabt, der Martin hat einen Stachel gehabt. Ich habe den, der auf der Ball gefahren ist, weggeportet. Ja. Und der Martin ist nachher mit dem Stachel hin und der Primann. Sehr schön, ja. Ich brauche Ziggy. Ah. Marty, Hä? Florian. Hast du mich schon wieder verloren?